Willkommen, liebe Zuhörer, zu The Poetic Hour, Teil 24. Zwei Zitate. Eine gesunde Volkswirtschaftslehre steht niemals im Gegensatz zu den höchsten ethischen Forderungen, wie auch alle echten ethischen Lehrsätze in der Volkswirtschaft anwendbar sein müssen. Eine Volkswirtschaftstheorie, die eine Vergötzung des Mammons lehrt und es den wirtschaftlich Starken ermöglicht, auf Kosten der wirtschaftlich Schwachen Reichtümer anzuhäufen, ist eine falsche und traurige Wissenschaft. Sie verbreitet Tod. Dagegen wird sich eine wahre Volkswirtschaftslehre für soziale Gerechtigkeit einsetzen. Sie wird alle Bevölkerungsschichten fördern, einschließlich der Schwächsten. Sie ist unerlässlich für ein geordnetes Leben. Immanuel Kant. Auf die Gefahr, dass ich dies schon mal vorgetragen habe an anderer Stelle, fällt mir gerade Goethe ein, der mal sagte, da die Wahrheit auch jeden Tag immer wieder wiederholt wird, muss man auch das Gute immer wieder ein neues Mal bringen. Und das zweite Zitat. Es ist aber unmöglich, dass ein Bildwerk, ein Musikstück, wenn sie uns eine innere Bewegung schenken, nicht einer bestimmten spirituellen Wirklichkeit entsprechen. Marcel Proust. Literatursnack. Snack 1. Zeit, die Antike. Ort, Griechenland, Athen. Elegie X. Ich stamm von Homer. Elegie Y. Mich schrieb Pindar. Elegie X. Darf ich mir die Freude erlauben, sie auf der Agora zu deklamieren? Elegie Y. Mit dem allergrößten Vergnügen darf ich danach um dieselbe Ehre bitten? Snack 2. Zeit, die Klassik. Ort, Thüringen in Weimar. Zwei Xenien begegnen sich. Xenie A. Was bedeutet eigentlich Xenie, mein Bester? Xenie B. Lass mich nachdenken. Kleine, vom Gastgeber nach der Mahlzeit verteilte Geschenke. Roms Dichter Martial erfand uns einst. Wer schrieb dich eigentlich, meine Beste? Xenie A. Ich stamme von Goethe. Xenie B. Mich schrieb Schiller. Xenie A. Soll ich nach unten gehen oder kommst du nach oben? Anmerkung: Von den beiden deutschen Dichtern heißt es, Schiller gehe nach oben, Goethe komme von oben. Impression Herzdur in Moll. Juni, Sonnenschein, Lachen. Gedanke, dass Gedichte wie die Stücke Shakespeares alle um den geheimen Punkt drehen. Bettler sind wir, ein Zettel Luthers kurz vorm Tod. Gedanke, ob moderne Gedichte noch feiern, preisen oder rühmen sollen. Die Weltstruktur auflösen in Atomschalen aus Erkenntnis. Endlichkeit hiesigen Daseins. Endlichkeit.
Überall singt das Rotkehlchen, teils gezähmt, teils ungezähmt. Gedanke, dass ein gewöhnlicher Baum den Menschen Jahre weit überlebt. Wann aber wächst die Seele? Verzaubertes Kinderaugenstaunen. Staunen, wie ein Element im Universum zum anderen sich fügt. Einfallsreichtum und Vielfalt. Das Fragwürdige von Preisverleihungen. Wer rühmen will, der rühme sich, dass er mich kenne. Ein Allegro von Goethe. Die ganze Natur ist eine Melodie, in der eine tiefe Harmonie verborgen ist. Wer die Natur als göttliches Organ leugnen will, der leugne nur gleich alle Offenbarung. Weil aber niemand Zweck und Ziel seines Daseins kennt, vielmehr das Geheimnis desselben von höchster Hand verborgen wird. Bleibende Erinnerung, das Gesicht einer Sterbenden, woraus der Engel des Todes blickt. Der rote Vogel singt überall. Gedanke, wie Menschen lebten, wüsste jeder genau den unaufschiebbaren Zeitpunkt seines Todes, den Tag, die Stunde, Minute, Sekunde. Gedanke, wie der Vorgang des in die Tiefe Gehens beschaffen sein müsste, damit die Wortelemente wahre Verbindung eingehen. Gedanke, wie zum Beispiel Tiere den Pflanzen bei der Bestäubung lebensnotwendige Dinge verrichten, ohne dass die Tiere davon ahnen. Analogon, Mensch, Gott. Spätlese. Gedichte müssen sein wie alter Wein, verkündet der Dichter und gießt sich zwei Schoppen 1979er Silbenspätlese hinter den Gaumen. Gedichte müssen lagern wie guter Whisky, deklamiert der Dichter und schenkt sich einen dreifachen Alexandrina on the Rocks ins Glas. Epik muss sein wie frisch gebrautes Bier, schreit der Dichter und wischt sich den Schaum dreifacher Einheit von Ort, Zeit und Handlung vom Mund. Dramen müssen perlen wie echter Champagner, lallt der Dichter, schüttelt, klopft den Flaschenboden, schießt den retardierenden Moment des fünften Akts an die Stirn und fällt magenkrank, kopfüber, in die Katharsis seines Schreibcomputers. Pardon. Tapferes Schneiderlein. Wir haben sieben mit einem Streich getroffen, brüllende Löwen geschaut, der sucht, wen er verschlinge, ein Einhorn gezähmt, zwei Wildsäue erlegt und sollen uns vor Höfe fürchten, wo Hähne auf den Kämmen gehen? Für Hölderlin.
Die Wiese trag Unkraut und Blumen, ein jeder Grashalm feier seinen Platz. Dichter, die Pflücker der Himmelsblumen, aus goldner Stille bergen ihren Schatz. Das höhere Leben kennt die Seinen, Moos schön gedeih am Weltenraum. Geld, Erfolg sind nicht, was Menschen meinen, dem, den der Gott ergreif wie Traum. Ihn hat, wie Blüte hin zu Lichte wandernd, der Gott den Kelch geöffnet hält. Im Innen glüh ein Traum und später sein Schwingenflug schaff neu die Welt. Gleich dem Komet, Gestein der Liebe, durchlauf sein Geist die schöne Bahn, wenn anblüh Gottes Hochsaat, junge Triebe, der nicht berufene Taufes Wahn. In Wahrheit kehr in solche Höhen, Geist ewig sei, wo Dinge ändern die Gestalt. Wohlachtend Wert des reinen Schauens, der Ruf, kehr nieder, lass die Seele kalt. Des wahren Dichters Seele, schenk solch Reiche, wo Mystik, Poesie in eines gleiten, wo Träume über Leben schreiten, was du real nennst, ist nicht das Gleiche. Es sprach ein Gott, der nur die Hälfte eines Lebens, dem Dichter hold, der unbelobt spazier im Zwinge. Sein Liebedienst, von Zeiten unberührt, wird nicht geringer, bereit steh ihm Lohn höhern Strebens. Sinfonie Nummer 40 G-Moll, Köchelverzeichnis 550. Fix und Foxy Ritter vom goldenen Sporn, für dies eine Werk ließ sämtliche Mozartkugel stehen, genehmigte mir eine Portion Salzburger Schmäh mit Sahne, schlüg den Portier im Hotel Sacher K.O. wie wat, fänd aber im selben Atemzug Hans Moser gut, segelte mit Hahn und Henne ums Dach der Wiener Hofburg, im dreifachen Doppelachsel gestanden. Dürfte ich einmal nur zusehen, beim Schreiben einer echten, authentischen Note von dir. Gespensterballade für Kinder. Als lang die Dämmerung sich legt, im Wald mit einem Mal sich's regt, Buschen sprungen in eine Richtung, tanzen Elfen auf die Lichtung. Ein bläulich Schleier auf ihrem Gewand, sie halten ein Irrlicht in der Hand. Ihre Gesichter sind bedeckt mit Ruß, der Nebelwall, als wär's zum Gruß. Es leuchte der Mond in silbernem Glanz, des Walds Bewohner, sie bitten zum Tanz. Aus Wurzel und Ästen, aus Rinderesten, die Kobolde zahlreich kommen hervor, hört, was Elfen sie lispeln ins Ohr. Tu auf, tut auf den Reigen, lasst uns vor der Nacht verneigen. Habt ihr den vollen Mond gesehen? Was jetzt noch fehlt, sind nur die Feen. Es leuchtet der Mond in silbernem Glanz, des Walds Bewohner, sie bitten zum Tanz. Mit einem Mal teilt sich das Gras, bezaubernd neigen sich fürbaß, die Feen majestätisch schweben hervor, aus Bachbett und Fluss umschmiegen sich alle zum nächtlichen Kuss. Verträumt neigen die Feen ihren Kopf, streicheln den Kobolden über den Schopf, sie schweben empor und flüstern im Chor,
Versammelt vollzählig sind wir all, aus Fluss, aus Wald, aus Höhl und Stall, lasst jetzt den Zaubertanz beginnen, ein jeder tanze wie von Sinnen. Es leuchtet der Mond in silbernem Glanz, des Walds Bewohner, sie schreiten zum Tanz. Sie recken das Bein, sie krächzen beim Fest, dass Eul und Kauz es fürchte im Nest. Es leuchtet der Mond in silbernem Glanz, des Walds Bewohner beginnen den Tanz. Mit einmal dröhn ein mächtig Toben, ein Kreischen, Fauchen, Brüllen, Stoben, ein solch Gekrächz erfüllt die Luft, als spräng hervor der ärgste Schuft. Bei Gott, nicht eine, nicht diesmal, als wären's tausend an der Zahl, da, Elf und Fee hält ein mit Neigen, zum Stillstand kommt der ganze Reigen, alle müssen mit Entsetzen sehen, dass Unberufene auf den Festplatz gehen. Zum Beispiel die drei Hexen aus Macbeth. Fair is foul and foul is fair, schweben plötzlich durch die Air, schwingen drohend die Feuernessel, eine trägt den alten Kessel, der falsch gebildet hat prophezeit, worein jetzt die andere speit, Kröten, Schenkel, Schlang und Echse, fast übel wird der dritten Hexe, doch die drei sind nicht allein, andere stimmen jetzt mit ein. Der Zauberlehrling ist dabei, das Wasserholen stehen ihm frei, plötzlich sieht man den Zauberlehrling nicht mehr, die Besen sind wieder hinter ihm her. Walle, walle, manche Strecke, doch es kommt heut aus der Ecke, diesmal nicht der Hexenmeister. Zu Haus am Stuhl er klebt so sehr, wenn man doch nur wüsste, wer ihn bestrichen hat mit Kleister, dem er zeigte, wer der Meister. Es rauschen die Lüfte vom Wald bei Berlin, es reite heran der Zauberer Merlin. Mit Feuerhagel gebt kund er sein Kommen, die frechsten Besen stehen benommen. Schreib der Nachwelt von Merlin und sage, aus der unglücklichen Lage er befreit den Zauberlehrling, welcher soeben total erschöpft den eintausendsten Besen hat geköpft. Auch ein Homunculus tritt jetzt dafür, gefolgt von 10 Stück bös Vampir. Ein Rudel Werwölf lässt hören ihr Ächzen, sie brechen raus mit Knurren, Lechzen. Ein Golem ist auch mit dabei, der salutiert mit irrem Schrei. Ein Zyklop bricht Baum wie Fingerspitzen, so arg, dass selbst die Eulen schwitzen. Es leuchte der Mond in silbernem Glanz, des Walds Bewohner sah nie solch Tanz. Da, erscheinend blass, fahl, wie auf einer Klippe, hinten im Wald an die 100 Gerippe. Schlottern und schleppen her sich graus, reißen eins um andere Knochen sich aus und setzen sie woanders ein, kein Geisteraug erblickt solch Pein. Bis auf eins verspotten alle gottgeschaffene Natur, jenes, welches geh voran, greulich schlägt's zum Takte nur. Alles Jubel und Springen teuflischem Wahn, die Elfen reißen sich hinan, sie trollen über Stämme fest verhurzelt, der Elfenirrlicht durch die Gegend purzelt. Den Hexen entström ein Zauberduft, er wirbelt die Kobolde durch die Luft, den Kobolden entflieh ein kläglich Ton, den Bedauernswerten mangelt die Kondition. Nun tun die Gerippe, was sie lang hätten müssen, sie ergreifen die Feen, beginnen zu küssen, manch Fee fall nieder und stellt sich tot, manch andere wird vor Schreck krebsrot. Es leuchtet der Mond in silbernem Glanz, des Walds Bewohner beglückt der Tanz. Alles kreischt, macht wild Gebärde, dass Kobold und Fee nie vergessen werde dies wundersame Fest.
das jeden, der teilnimmt, verrückt entlässt. So manchem der Verstand entflieht, dabei die Uhrzeit übersieht, es kräht der Hahn mit einem Mal, und plötzlich glüht der erste Strahl, die Sonne aufgeht in der Ferne. Ein jeder Geist hat dies nicht gerne. Ein unbeschreiblich Tumult passiert, weil Geist auf Geist sich kürassiert. Seit dieser ein durchtanzten Nacht kann man's im Geisterreich verstehen, es sah kein Auge mehr, das wacht, die Kobold, Elfen oder Feen. Unschätzbar. Den kleinen Soleritz, den keiner mehr dichtet, lass offen. Schlafe geöffnet wie stets in himmlischer Ruh. Dort vom Blatt die Windharfe die Sonne abspielt, mache, was passt, singt nicht, die Äugelein zu. Längeres Schlaflied. Schlaf, Wachsfräulein, schlaf, die Mutter hüt die Schaf, der Vater lässt den Lichtwolf rein, Raubtier wünsche satt zu sein, schlaf, Wachsfräulein, schlaf, sei Jäger jetzt, nicht brav, sonst wird ein Wachs dir abgesaugt, durchgerußt und ausgelaugt. Schlaf, Wachsfräulein, schlaf, Rapunzel war kein Schaf, nur die kühn hinab sich lassen, kriegen Rapunzels Schatz zum Fassen. Denk, Wachsfräulein, denk, jedes Leben ist Geschenk. Schlaf, Wachsfräulein, schlaf, die Mutter hüt die Schaf, der Lichtwolf lässt das Zwicken sein, wünscht täglich zahm bei dir zu sein. Steh auf, Wachsfräulein, steh auf, so lohnt dein Lebenslauf. Niagara für Marilyn. Wie kleine gelbe Wasserkäfer, Menschen unten im Schleier von Boot. Verständ einer anzuhalten die Felle plötzlich. Zum Sinnstrom spricht der andere wie folgt. Sinnstrom, ich befehl dir, aufhör zu fließen. Du, Sinnstrom, bist gemeint. Voll geköderter Worte, an Blinker gespießt, aufgeschlitzt, Glück manipuliert. In die Irre geleitet, mit gleichgültig und Bequemlichkeitsballast aufs Ärgste beschwert. Wenn da kein Fall wäre, rücktet ihr Worte dann näher zum Ursprung heran? Oder zögt vor ihr euch, im Ruhebecken der Dinge zu sammeln, wo Sonnengischt hält, was der Regenbogen spricht? Chromatisch. Ein jeder Blick um, wann der Plumpsack geht um. Die Nacht spielt Moll, die Nacht spielt Dur, Vertrauen lern der eigenen Uhr. Dein Kreuzzeichen, höher dotiert als gemein vermutet, im Ärmel vom Joker, hat selbst Mozart nie gesehen. Sommermorgentau für Gottfried John. Geheimnis.
von Feder und Sonne. Das dauert. Aber wer fliegt? Hohlwangig, der Zollgeldwind, errechnet Gebühr, hat die Marge erhöht. Für eine Montur aus den Kohlekellern wettet der abgetragene Waschraum je stündlich in Einsatz, erhoffend das laugenbeständige, Schwarzmaterie ummantelte Weiß. Nachwort zu Heinrich von Kleists Penthesilea. Dies Trauerspiel von Kleist zeigt uns ganz im Vertrauen, wie es zugeht auf der Welt mit Liebeswort und Frauen. Achill, war's der Gedanke, den du scheinst ganz vergisst, dass Liebe im Allgemeinen gar manchmal tödlich ist. Gewisse Tage, verfasst auf einem Audi A8 Werbeprospekt, der betitelt ist mit dem Wort Vollendung. Gewisse Tage gibt's, wo mir das breite Jahr nicht glückt im Jahr, wo man vergeblich einen Weltmann spielt, wir machen alle zu viel Worte. Es gibt gewisse Tage, wo mich das schmale Nein gut ziert im Jahr. Nein, zu dem Kerl in Lumpen, so oft sehen Millionäre aus. Nein, zu der Femme fatale, die ungeniert mit Reizen lockt. Nein, zu der Jung-Lolita, weil man nie weiß, wie alt sie ist. Dann gibt es Augenblicke, wo ich mit einem Griff den Dämon pack im Jahr, einsperr ihn in eine Dose und zuschweißen lass das Ding. Gib Acht, wenn du das nächste Mal die Büchse öffnest, egal ob Limo, Bier, Cola, Wodka, Gin. Und noch ein Tipp. Der Dämon ist fest verzinslich, krisensicher, offline besser dran als on. Verklärter Rat. Der schwarze Mann wartet an der Bank, um mir das Mikado zu legen. Gleich ist, spricht er, was du ziehst. Ich bestimme das Zittern. Egal ob Süßholz geschnitzt, bitterzart, egal ob Tollkirsche, Engelstrompete, Wundklee oder Safran, solang du nur meine Regel beachtest. Meine Regel heißt keine Regel, nicht für mich, gilt dein Satz, spricht der Joker. Der Seele. Wünschst, dass andere dein Tun genießen, eitles nicht lass zur Arbeit fließen. Niemals erlangt Verstand höchste Klarheit, der Weg ist das Ziel, erinner's euch Wahrheit. Wie lächerlich bleib, was benannt ist, der Ruhm, kein Sterblich je ausschöpft, den Seelenreichtum. Wer wüsst solch Kniff, wo unser aller Zeit ständ still? Er spräch zum vergänglich sein Riff, verkrümel dich, Freund, weil ich es so will. So viel für heute. Danke fürs Interesse.
Bis zum nächsten Mal.